Hallo zusammen, heute mache ich wieder ein neues Video und zwar geht es heute um diese Tastatur hier von Keychron, die K3. Ich habe die mir vor, glaube ich, etwa 2 Wochen oder vor 3 Wochen habe ich mir die bestellt. Es nahm mich mal Wunder, ja, wie diese Tastatur so daherkommt. Ich habe auch mal ein Review gemacht von der Logitech, von der MX Mechanical, die ich auch noch besitze, und da habe ich mir einfach dann mal gedacht, ich probiere die mal aus da, zum Schauen, wie die so ist. Ich besitze auch noch die ganz normale Logitech MX Keys. Jetzt musste ich schnell rüberschauen, weil ich den Namen fast vergessen hatte. Und vor 2 Wochen habe ich ja ein anderes Video gemacht vom Lenovo Monitor, und das ist heute wieder mein zweites Video. Ich schaue jetzt so, dass ich alle 2 Wochen ein Video machen kann, und das ist Scheissdreck. Darum beenden wir das doch hier jetzt. Oh Mann. Hallo zusammen, heute gibt es wieder ein neues Video von mir. Das letzte ist ja 2 Wochen alt. Da ging es um den Lenovo L15 Monitor, und den bin ich momentan noch am Testen. Ich hatte jetzt auch den gebraucht eigentlich gestern vor einer Woche. Hatte ich den im Einsatz, wo ich meine Prüfung oder meine Testprüfung hatte, wo ich dann im Januar die effektive Prüfung habe ich den da mal ausprobiert, wie der ist. Und ich bin da immer noch so ein bisschen am Ausprobieren, was man damit alles machen kann und so. Aber heute soll es nicht um den Monitor gehen, heute geht es um dieses Stück hier. Jetzt muss ich schnell schauen, wie man das wieder hochhebt, weil es zum Teil wirklich flach ist. Es geht um die Keychron K3. Es ist eine mechanische Tastatur, wo man anders als bei der Logitech MX Mechanical kann man da alles austauschen, die Switches und die Schalter oder die Tasten eigentlich und die Switches. Die Switches sind ja, wenn man das da so schaut, sind die da unter den Tasten, und die kann man alle austauschen. Ich besitze auch noch, weil ich so ein bisschen gedacht habe, weil die ziemlich flach ist und man da von oben eigentlich schreiben muss, besitze ich auch noch das da. Es ist eigentlich ein unnötig teures Stück Holz für, glaube ich, was habe ich dafür gezahlt, glaube ich 25 Franken in der Schweiz. Aber es ist natürlich Nussbaum oder Walnuss, wie man, glaube ich, in Deutschland sagt. In der Schweiz sagt man eben den Nussbaum. Und da ich ja selber eben aus dieser Holzbranche komme, habe ich einfach mal schauen wollen, wie die so ist. Ich habe mir dieses Stück natürlich nicht selber gemacht, weil das wäre der Zeitaufwand und der Preis, der Schlussmoment dafür, zahlt man für das natürlich dann wenig, aber vielleicht, wenn man es so wirklich nur anschaut, ist es wirklich ein teures Stück Holz, aber das ist eine andere Sache, und die kann man dann so hinlegen. Es gibt ja verschiedene Hölzer von Keychron, wo man dann auf die jeweiligen Tasten legen kann, und dann hat man da wirklich eine schöne eine Handballenauflage, wie man sagt, und unten ist sie dann auch noch gummiert, wie man da sieht, und es ist wirklich nicht dick. Es ist, glaube ich, ja, ich schätze es da mal so etwa 8 mm dick, hätte ich jetzt mal gesagt, oder etwa 1 cm, und von der Verarbeitung her kann man eigentlich nichts sagen zu diesem Stück Holz, aber um das geht es ja heute nicht. Es geht ja um die Tastatur. Jetzt muss ich da schnell schauen, dass sie nicht da runterfällt. Es geht heute um diese Tastatur, und auf diese Tastatur kann man auch in der Neigung noch verstellen. So ist sie einfach, wenn sie wirklich flach auf dem Tisch liegt. Und dann, jetzt muss ich schon wieder schauen, wie man die nimmt. Sie ist wirklich rutschig. Kann man dann unten, wie bei jeder herkömmlichen Tastatur, kann man dann da aufklappen, wie man will, und man hat auch so eine Zwischenstufe da noch. Ich brauche eigentlich immer diese Zwischenstufe mit der Handballenauflage oder mit diesem Holzstück, und dann ist sie so in der Neigung oder eben dann die ganz großen ausgefahren. Dann hat sie ein bisschen höher anschwenken. Ich hoffe, man sieht das ein bisschen im Video, sonst müsste ich natürlich die Kamera eben wieder nach unten und nach oben verstellen. Das mache ich jetzt in diesem Video nicht, aber ich hoffe, ich konnte das sehen. Und dann hatte sie USB-C, und das finde ich sehr toll, immer wieder eine Tastatur oder einfach allgemein ein Gerät, weil
heute braucht man ja so viel USB-C und dann hat man eigentlich wirklich für ein Kabel für eigentlich, ja, praktisch alles. Ich lade es jetzt mit dem USB-C-Kabel von Apple lade ich es auf. Ich glaube, es gibt sogar noch eins dazu, aber das müsste ich jetzt nachschauen. Das kann ich sonst dann unten in die Beschreibung noch unten reinschreiben. Aber ich habe gemeint, es gibt noch ein Kabel dazu. Und dann hat es auch da drüben, hat es da noch diese zwei Knöpfe. Das eine ist für Windows oder Mac umzustellen. Ja, die ist mit beiden Systemen kompatibel. Und das andere ist dann entweder, ob man das Kabel gebunden haben will, per Bluetooth, oder ob man die Tastatur ausgeschaltet haben will. Und vorhin war ich ziemlich froh, dass ich noch ein, zwei andere Tastaturen auch noch hier habe, weil der Saft war mir ausgegangen, weil ich dummerweise die Tastatur laufen ließ und die frisst extrem viel Strom, habe ich gemerkt. Bei den Logitech ist es ja auch gar nicht mal so schlimm, wenn man das einmal vergisst, weil die hat ja fast gefühlt ewig Akku. Und bei der die habe ich, ja, wann habe ich die das letzte Mal gebraucht? Ich glaube am Mittwoch. Ja, am Mittwoch habe ich die noch gebraucht, heute ist ja Samstag und da habe ich sie dummerweise laufen gelassen, aber jetzt habe ich sie wieder aufgeladen und wenn man die dann da in den Bluetooth-Modus schaltet, ich hoffe man sieht es, ja, dann leuchtet die so schön und hinten geht es auch ein rotes Lämpchen auf, weil sie eben nicht mehr so viel Akku hat, man müsste sie dann wirklich aufladen und das wollte ich euch einfach nur noch mal zeigen, ich hoffe man sieht es. Man kann über diese Tastatur oben, die orange ist und sogar sein Lämpchen hat, kann man diese Tastatur dann beleuchten. Es ist ja mehr eine Spielerei oder einfach für Gamer oder so. Ich bin ja nicht der PC-Spieler, darum ja, brauche ich das jetzt eigentlich mehr oder weniger eigentlich nicht so. Jetzt muss ich ja schauen, dass sie nur rot. Man sieht es auf dem Monitor ziemlich schlecht, dann grün, dann farbig wieder, so ein Wellengang, glaube ich. Nein, es ist das Pulsieren. Tut mir leid, es ist das Pulsieren. Und dann, ja, ich nenne das eben die Regenbogenfarbe. Und dann hat es wirklich so eine Wellenfarbe, wo dann so Wellen über die Tastatur reingehen. Und dann muss ich wieder schauen. Ja, das gibt, glaube ich, auch so ein bisschen so einen Wellenlook. Ich schalte einfach mal durch, weil es ist ziemlich schwierig, da in diesem kleinen Kameramonitor etwas zu sehen. Ihr könnt das selber ein bisschen entscheiden. Dann ist sie aus und dann komme ich zum Teil nicht gerade so ganz draus an. Das ist noch das Blinken. Aber das ist ziemlich nervös von der Tastatur her. Aber wie gesagt, ein paar gefällt es und ja, das muss man nicht mehr weiter diskutieren. Wenn das gefällt, soll das haben. Mir gefällt es eigentlich auch. Ich liebe zum Teil solche Spielereien bei Technik-Gadgets. Und das ist noch nicht alles bei dieser Tastatur. Wie gesagt, ich glaube, ich habe das vorhin schon mal erwähnt. Man kann ja alle Tasten und auch die Switches, die da drunter liegen, kann man alle herausnehmen. Das ist, ich hoffe, ich schaffe es jetzt beim ersten Anlauf, weil es ist ziemlich fummelig. Man bekommt dann so ein Säcklein bekommt man dazu noch mit den Mac-Konfigurationen drin oder eben mit den Windows-Konfigurationen, weil ich jetzt beide Systeme eigentlich, ja, bei der Arbeit brauche ich Windows im Büro und zu Hause habe ich eigentlich meistens Mac, aber jetzt für die Schule brauche ich auch wieder Windows und das ist immer so ein Hin und Her. Ich fände es noch toll, wenn Keychron wie bei Logitech eigentlich ein Tasten rausbringen würde, wo beides drauf ist. Weil jetzt hat man halt die Control, Command und Option Taste und dann gibt es ja noch Alt und glaube ich Option, wenn ich mich jetzt da nicht alles täusche. Ja, oder auch das Windows-Logo ist auch da unten drauf. Und das Einzige, was man machen kann, das habe ich auch gemacht, ist das G, oder das Add besser gesagt, ist beim G, das ist ja beim Mac. So, jetzt muss ich schauen, jetzt muss ich aufpassen, dass ich das nicht verwechsle. Und bei der Nummer 2 ist ja das Add vom Windows. Und da habe ich einfach gesagt, ich baue diese zwei Tastaturen einfach so ein. Ich habe, glaube ich, da sogar noch eine drin. Jetzt kann ich mal das Säcklein schnell mal aufmachen, weil die ist gerade wirklich zuvorderst. Weil es gibt dann auch wirklich noch eine Taste, ich hoffe ihr seht das, die dann das 2 einfach hat, aber das Add nicht drauf hat. Und die wäre dann eben für den Mac gedacht. Aber das spielt ja keine Rolle, weil die Tastatur ist nur das Plastik und es ist ja nicht hinterlegt, welche
ja, welche Taste eigentlich auf diesem Switches hier belegt ist. Darum habe ich einfach gedacht, ich tausche die Taste 2 mit dem mit der Windows-Taste aus und dann habe ich fast ein bisschen das Layout halt, außer diese 3 Tasten da unten und da drüben sind ja auch noch diese Tasten, wo dann halt nicht genau gleich sind wie beim Mac, aber das spielt ja keine Rolle, es geht jetzt mal um etwas anderes. Und zwar hat man hier so ein, ja, wie soll ich dem sagen, so ein Greifer, sage ich dem jetzt einfach mal, so eine Klemme, mit der man dann die Tastatur eigentlich so schnappen kann. Ich hoffe, ich mache es richtig. Sonst könnt ihr mich wirklich korrigieren in den Kommentaren drin, wenn es einer da sieht, ich habe das wirklich falsch gemacht. Und dann kann man den wirklich so rausziehen und dann kann man auch, weil da drin etwas mit den Fingern, ja, herumwursteln zu gehen, sage ich jetzt einmal, ist wirklich kompliziert. Auch wenn man da innen etwas rausnehmen will, kann man da wirklich so runter und könnte sie dann so rausziehen und doch nicht so stabil. Ich habe gemeint, es ist dann wirklich stabil. Oder es hält fester. Es spielt ja keine Rolle, weil es musste so sein. So. Und jetzt habe ich eben mal diesen Leuchtbutton da weggenommen, wie man da sieht. Das ist eben der, wo für die Beleuchtung zuständig ist, für diese Tastatur. Es geht dann auch noch in Grau. Wer den nicht farbig haben will, gibt es dann auch wirklich in Grau oder auch die SC-Taste. Oder ich glaube Escape heißt sie, glaube ich. Oder ja, korrigiert mich einfach, ich weiß die Tastenbelegungen weiß ich zum Teil wirklich nicht, wie die heißen, darum behaftet mich nicht. Und dann gibt es noch so eine andere Klemme, die hat unten, ich hoffe man sieht es, so 2 Häkchen. So 2 Widerhaken und ich hoffe es klappt beim ersten Mal, dann muss man da rein. Ich lege die Tastatur bewusst ab. Ja, es ist wirklich ein Gefummel. So, und zwar ist es so, das habe ich dann auch bemerkt. Jetzt habe ich sogar falsch gemacht. Vielleicht saß sie noch nicht richtig drin. Dass man mit dieser Klemme wirklich so reingehen muss, weil jetzt muss ich schon wieder spicken, diese Switches haben, ich hoffe, man sieht es, da so Widerhäkchen, wo man dann wirklich da mit diesen 2 Häkchen von der Griffzange da rein muss. Und dann muss man die wirklich reindrücken. Man sieht es wirklich fast nicht, weil es ist wirklich sehr klein. Und dann kann man den wirklich rausziehen und dann kann man alles belegen, wie man will. Es gibt ja verschiedene Switches auch. Ich habe jetzt da die roten, dann gibt es glaube ich gelb, blau, braun und die sind dann alle mit einer anderen Lautstärke versehen. Und meine tönt jetzt einfach so. Ich halte sie mal ein bisschen näher an das Mikrofon. Ich hau jetzt mal bewusst ein bisschen mehr drauf. Ja. Und dann gibt es wirklich auch, ich glaube, die roten sind, glaube ich, ein bisschen eins von den leiseren Switches, habe ich gemeint. Und dann gibt es eben noch gelb, die sind, glaube ich, noch leiser. Und dann blau ist ein bisschen lauter und dann braun. Und dann geht es, glaube ich, hoch bis schwarz, aber da bin ich mir nicht ganz sicher. Da müsste ich jetzt selber auch noch nachschauen gehen, aber das könnt ihr mal auch machen. Ich habe jetzt da in Zürich, oder diese Firma, glaube ich, sitzt sogar in Zürich. Oder hat jedenfalls die Postanschrift dort. Ich weiß nicht genau, ob sie da wirklich den Vertrieb haben, aber das habe ich mal gesehen auf der Internetseite, wo ich ein bisschen schauen gegangen bin. Man kann ja verschiedenste Tasten haben und auch Switches eben haben. Man kann das alles austauschen, wie man will. Es gibt dann verschiedene Farben, man kann sie blau haben. Ich habe es jetzt da wirklich nur schlicht, so in einem Grauton, dann dunklen Grau, so wie ein Graphit. Und dann gibt es auch immer zu Weihnachten gibt es so eine Weihnachts-Special-Tastatur, wo man dann wirklich, wo dann alles so verziert ist mit Girlanden und Kugelchen und so.
Aber das muss jeder für sich selber ein bisschen schauen. Da gibt es auch weiße Tastaturen, eben schwarze Tastaturen, blaue, verschiedene Blautöne und. Es gibt da extrem viel und darum habe ich auch mal diese Tastatur echt mal gekauft. Ich finde es zum Teil wirklich cool, die Abwechslung ein bisschen im Alltag zu haben, auch bei solchen Sachen, wo zum Teil meistens wirklich eintönig sind. Das ist ja, ich habe jetzt da die MX Keys, habe ich jetzt momentan nicht gerade zur Hand. Ich könnte die drüben bei der Freundin holen gehen, weil die andere ist, glaube ich, irgendwo verstaut. Und klar, die MX Keys sieht momentan auch so aus, habe ich gemeint. Die hat auch so diese Farben. Aber wer es natürlich ein bisschen bunter liebt, ich glaube, jetzt werde ich mir dann je nachdem mal zulegen, so ein blaues oder ein grünes Set oder so und dann selber mal ein bisschen schauen, was man alles machen kann. Und ich setze jetzt mal diese Switches da wieder ein. Und das kann man uns auch noch zeigen, ich hoffe man sieht es. Da oben sind dann einfach diese Aufnahmepins, so diese Noppen da, wo dann in der Tastatur drin sind, wo dann das Signal auch übergeben. Und dann setzt man eigentlich da dieses Ding wieder ein mit einem Klickgeräusch und dann unten bei der Tastatur, ich hoffe, bei der Taste hat es dann unten so ein Viereck. Sieht aus wie von meinem Schraubenzieher. Kann man dann wieder da draufsetzen, festdrücken und es ist alles wieder fix. Und was man auch noch sagen muss, ich glaube, man muss jetzt immer, wenn man kann auch die verschiedenen Tastaturen, also glaube ich 3 verschiedene Geräte kann man konfigurieren. Ich habe jetzt glaube auf dem 1 habe ich den Mac und auf 2 habe ich Windows und da muss man oben eigentlich immer umschalten gehen, was man jetzt glaube ich bis jetzt, aber vorhin habe ich, wo ich den Windows noch aufgemacht habe, weil ich dann etwas von der Schule von der Excel mit einer Excel-Tabelle noch schnell schauen gehen musste oder wollte, habe ich gesehen, dass es auch per Mac oder auf der Mac-Schaltung mit dem Windows geht. Das habe ich plötzlich auch ein bisschen komisch gefunden, weil ich habe gedacht, das geht nicht. Und dann muss man einfach da wirklich mit der FN-Taste und dann muss man gleichzeitig 1, 2 oder 3 drücken, damit es geht. Jedenfalls so habe ich es verstanden und bis jetzt hat es eigentlich auch immer geklappt, wenn ich die richtige Tastatur gedrückt habe. Aber ja, das ist dann ein Problem von mir. Und ja, ich hoffe, ich konnte euch da ein bisschen weiterhelfen mit dieser Tastatur. Ich finde sie wirklich eigentlich noch ein spannendes Stück Technik, wenn man es so sagen will. Und wenn das wirklich gefällt, ich lege euch diese Tastatur wirklich ans Herz, wenn ihr etwas wollt, wo Abwechslung in den Tag bringt. Klar, nicht jeder mag diese mechanischen Tastaturen. Am Anfang habe ich auch immer gedacht, eine mechanische Tastatur, ist das etwas? Und da habe ich am Anfang immer ein bisschen so hin und her. Und dann habe ich es wirklich mal mit der Logitech, mit der MX Mechanical probiert und dann habe ich mir gedacht, ich lege mit die noch zu. Ich habe die dann dazu mal bei Digitec habe ich mir die gebraucht und geprüft, glaube ich, gekauft. Das war es ein bisschen günstiger und habe ich gedacht, komm, glaube ich, in den 90 Franken habe ich dann für die gezahlt, sonst ist sie, glaube ich, um die 110 Franken herum. Habe ich mir einfach mal wirklich gedacht, ich kaufe die mal und schaue mal, was die so kann. Oder, ja, eigentlich kann die ja nichts außer schreiben und so, aber einfach vom Tippgefühl her und einfach auch ein bisschen vom Feeling her und so, fand ich das wirklich eigentlich etwas Cooles eben, was man da alles ein bisschen austauschen kann. Und wenn man ein bisschen Technik angefressen ist, ja, ist das sicherlich etwas, oder eine Überlegung wert, auch wenn es jetzt ein bisschen auf Weihnachten zugeht. Vielleicht kennt ihr jemanden oder vielleicht braucht ihr noch einen Weihnachtswunsch. Und dann ist vielleicht diese Tastatur etwas. Ich will da nicht unbedingt Werbung machen. Ich werde auch von absolut niemandem gesponsert oder so. Aber ja, es ist einfach mein Eindruck, wo ich ein bisschen hatte. Und ja, so ist es. Und ich finde es eigentlich etwas Cooles. Das muss aber am Schluss, wie gesagt, jeder selber für sich entscheiden. Und daher würde ich sagen, wir sehen uns wieder in einem nächsten Video und ich würde mich freuen über ein Like und ein Abo. Und wenn ihr irgendwelche Fragen habt, runter in die Kommentare und dann wünsche ich euch ein schönes Wochenende und bis zum nächsten Mal. Ciao!